Herzlich willkommen, liebe Zuschauer. Das heute ist zwar nur in An- und Abführung ein Freundschaftsspiel, aber gleichzeitig natürlich auch ein ernsthafter Test für diese beiden Mannschaften kurz vor Saisonbeginn, Sebastian. Ja, beide Mannschaften wissen noch nicht genau, wo sie stehen. Und ich denke mal, die Trainer werden auch gespannt sein. Beide haben große technische Qualitäten. Hoffentlich sehen wir die heute auch. Also Tom, wir freuen uns auf jeden Fall auf diese Begegnung. Ja, aber was für ein Tor! Ja, also wann haben wir zuletzt so ein Tor gesehen? Mit vollem Risiko, richtig abgezogen und dann genau in den Winkel. Toll. Und schon ist das erste Tor in dieser Partie gefallen. Einige hatten sich auf der Tribüne noch gar nicht hingesetzt. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? So, jetzt muss er ganz vorsichtig sein, einen Gang runterschalten nach der Verwarnung. Tja, nach dieser frühen gelben Karte muss er schon aufpassen. Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Ja, schön in die Offensive per Kopf weitergeleitet. Oh, den hat er gehalten. Und wie? Da war er mit den Fingerspitzen noch dran. So, der Ball ist draußen, gibt Eckball. Ja, gefährliche Ecke. Achtung, jetzt brennt's. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und was für ein Tor. Das sind natürlich jetzt ideale Voraussetzungen für das Team. Sie führen mit zwei Toren zur Halbzeit. Und der spielt hier die Abwehr förmlich schwindlig. Schon sein zweiter Treffer in dieser Partie. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Ja, klasse Kontermöglichkeit jetzt. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Und solch einen langen Ball spielst du nur, wenn du ein gutes Auge hast. Ah, das ist ja ein... Und jetzt muss er schießen. Das hat er gut gesehen. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Da sieht er die Lücke. Ganz clever, ganz cool gemacht vom Abwehrspieler. Erstklassiges Zuspiel. Ja, was macht denn der Schiedsrichter da? Das gibt's doch nicht. Er muss doch sehen, dass das ein klares Foul ist. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Schauen wir mal, was er aus dieser Situation macht. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Klare Sache für den Schiedsrichter, er zeigt Gelb. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Schön nach vorne geköpft. Oh, das sieht gut aus. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. So, jetzt alles nach vorne, heißt die Devise. Und nur raus damit, raus! Ja, die Flanke war einfach nicht scharf genug gezogen. Überhaupt kein Problem. Und der Ball ist wieder im Spiel. Ja, es gibt verdientermaßen Applaus. Toller, langer Ball. Klasse, wie er den spielt. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und der trifft Alu. So, Achtung, das könnte gefährlich werden. Tja, wie willst du einen Torwart mit so einem Ball in Verlegenheit bringen? Ganz weiter Ball vom Keeper. Ja, so sieht ein klasse Pass aus. 2:0, das ist der Pausenstand. Und jetzt, liebe Zuschauer, freuen wir uns erstmal auf die zweite Hälfte. Ja, das ist natürlich traurig. So ein gutes, schnelles Fußballspiel und so viele Verletzte. Hoffentlich geht das nicht so weiter in den zweiten 45 Minuten. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Nicht schlecht. Schön per Kopf weitergeleitet. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ja, bloß weg das Ding hier mit dem Kopf. Nur raus aus dem 16er mit dem Ball. Um Himmels willen raus. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, was soll der Schiedsrichter da anderes machen, als die gelbe Karte zu zeigen? Der gefoulte Spieler war weit entfernt vom Ball. Also, wer so spielt, darf sich über gelbe Karten nicht beschweren. Der Schiedsrichter muss hier einfach hart durchgreifen. Guter Pass, mit viel Übersicht gespielt. Ja, das war klar. Da muss er Freistoß geben. Kein Problem für den Torhüter. Gute Abwehrleistung hier. Guter Spielzug. So, jetzt müsste den Ball ja reingeben. Ja, wenn das kein klarer Freistoß war, dann weiß ich's auch nicht mehr. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Und der geht ja meterweit am Tor vorbei. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Das war schon ein klasse Zuspiel. Zieh ab, Junge! Ja, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Wie knackst du am besten eine Abwehr? Über außen. Die Flanke hätte ein bisschen schärfer kommen müssen, dann wär's, glaube ich, schwieriger geworden. Und er findet den freien Mann. Ja, und der ist noch im Spiel. Der Ball geht ins Toraus, Ecke. Ja, da fehlt die Präzision bei diesem Kopfball. Ja, da hätten sie ihre Führung natürlich weiter ausbauen können, aber das war bestimmt nicht die letzte Chance in dieser Partie. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, was für ein Pass, da beweist er Übersicht. Toller Kopfball. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Ja, jetzt müsste er den Ball aber nach innen ziehen. Ja, sichere Beute für den Torhüter, diese Hereingabe. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. War übel. Gucken Sie mal, der Ball ist gar nicht da und dann diese Aktion und es gibt noch nicht mal einen Freistoßpfiff. Ja, und in der eigenen Hälfte hat er sich den Ball zurückerkämpft. Und jetzt gibt's hier noch 2 Minuten Nachspielzeit. Ja, das war ein guter Kopfball, aber noch besser die Parade des Torhüters. Ein Schuss jetzt nach dem anderen auf sein Tor. Jetzt kommt es vor allem auf den Keeper an. Guter Abwurf vom Keeper. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Gute Möglichkeit zum Flanken. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Ja, das war ja eine ganz souveräne, eine sichere Vorstellung. Verdientermaßen geht diese Mannschaft deswegen als Sieger aus der Partie hervor. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.